toujours beisammen. Ja, ich bin's, der Postberry. Für manche nur ein unscheinbarer Hügel bei Doxwiller mit meinen 326 Metern. Aber der sehen und hören kann, ahnt, dass ich unzählige Geheimnisse verberge, wo ich euch jetzt anvertraue. Es ist ein bisschen etwas Komisches in der Luft, effektiv. Wenn es Nacht wird, ist es nicht mehr hier auf dem Postberry. Die Mariette hat es immer gesagt und man sagt es immer noch. Dann kommen die Hexen. Vom Michelsberry bis Savere fließen River. Wo oder nicht, das verrate ich nicht. Aber ich schenke herrliche Aussicht rundherum. Und sowieso haben alle Hexengeschichten einen historischen Hintergrund. Zwischen 1578 und 1629 haben wir 17 Hexen oder Hexer, die aufgehängt sind worden im Buswiller. Und du sind 16 Frauen gewesen und ein Mann. Und hauptsächlich die Frauen sind verfolgt worden, weil manche davon besser Pflanzen kennt haben wie alle anderen oder weil sie einfach anders gewesen sind wie die meisten und sie sind ein bisschen im Weg gewesen von der Kirche oder vom Staat. Doch was Heilpflanzen anbelangt, habe ich vieles anzubieten. Hier haben wir die Achille Millefeuille und das ist eine Heilpflanze für die Frauen, also für alles zu heilen, was die Frau anbelangt, Unterleib und so weiter. Und vis-à-vis haben wir die Sauge, die benutzt man, wenn die Frau in den Stillstand kommt. Die Pflanzen und Viechler, denen ich Unterkunft gewähre, sehen auch Wissenschaftler an. Die beschäftigen sich weniger mit Phytotherapie, aber wissen trotzdem jedes Krittel zu nennen. C'est la Germandrich petit chêne, donc de cette plante en fait, qui est une plante typique de pelouse sèche. Sie behaupten, ich wäre ein sonderbares Gelände mit seltenen Lebewesen. Sie haben sogar meine Gipfel und eine Band Weiss, die sich darunter ausbreitet, glossiert als eine regionale Naturreserve. Voilà, donc, on a la coronie bigarrée. Là, on est sur des pelouses sèches sur sol calcaire. Donc, ce sont des habitats qui se développent en fait sur des sols qui sont donc très superficiels, donc pauvres en éléments nutritifs. Et donc, elles ont besoin en fait pour se développer aussi d'un microclimat qui soit chaud et sec. Und die Wissenschaftler ermahnen auch die Psycher, damit sie mich respektieren. De ne pas faire de feu, ça c'est presque de la logique. On ne circule pas en véhicule à moteur. On ne sort pas des sentiers au maximum. On ne ramasse pas, on n'emporte pas de végétaux. Und ich enthalte noch andere Schätze. Doch nicht selber wie die von meinem Bruder, der Gallienberry, der den Wald bedeckt. Denn der, obwohl 1 Meter niedriger als ich, ist ein paar Millionen Jahre älter. Der Gallienberg hat man nur die Steine wie gerollt sind worden im Meer, wie das Meer immer im Elsass gewesen ist, vor 180 Millionen Jahren. Und auf dem Postberry hat man Fossilien vom Meer, hat aber auch Fossilien vom See, wie über Buswiller gewesen ist, vor ungefähr 50 Millionen Jahren. Einer von den Triebfäden, die mich überqueren, präsentiert manche so versteinerte Wesen wie kleine Büchfäsler oder urgeschichtliche Krokodileier. Früher, wie man nicht gewusst hat, was es ist, haben die Leute gemeint, es ist Fee, wie zu ihrer Zeit gelebt hat, im 14., 15., 16. Jahrhundert, und wie von den Hexen versteinert sind worden. Allein der deutsche Schriftsteller Goethe hat schon verstanden, um was es geht, und vor 250 Jahren geschrieben: Ich hatte auf dem Bastberg gesehen, dass ich mich auf altem, abgetrockneten Meeresgrund befand. Und seitdem hat mich nur ein Künstler mit tibetanischen Pyramiden geziert. Hier ist für die Leute zu zeigen, was man für Steine im Elsass finden kann. Verschiedene Sandsteine, verschiedene Kohlesteine. Wie ihr seht, ist es auch da sehr, wenn es rummelt und reiht, nicht immer Kier am Postberry. Aber ich zeige mich auch gern von meiner Sonnenseite und bin ein Spaziergang wert. So, der Postberry gibt mir wieder das Wort. Und wir gehen jetzt auf Pfaffhofen zu der Viviane Ernwein. Sie betitelt sich selber als ein Schweizer Messer und sagt uns jetzt, ob sie frech oder frech ist.
Ich bin Viviane Ernwein, die Schwester von der Anne, wie die Leitung hat vom Restaurant de l'Agneau. Und ich bin ein bisschen der Schweizer Messer, will man sagen, von da hinten. Und beruflich bin ich Maître de Conférence an der Universität in Straßburg und in der Fakultät des Sciences du Sport. Was ist dein Sport? Schwimmen. Es sind manche hier wie Fußball als Hobby haben, wie Golf gehen spielen. Ich spiele gerne Restaurant. Sie da an das Restaurant? Oh je, seit über 250 Jahren ist das Restaurant, die Auberge in unserer Familie. Bist du Frau oder Frisch? Frisch. Fluchst du? Flöre? Ja. Ja, manchmal kommt es mir vor, ja. Im Restaurant auch? Nein, vor den Klienten nicht. Aber noch in den Kulissen noch geht's. Was kommt nicht raus? Verdeckel noch einmal. Kurz oder lang? Alors, kurze Haare, manchmal lange Röcke, wenn es müssen. Kines oder Theater? Kasperle.